So, hallo meine Lieben. Bleib dort. Gib Platz. Der Fürst hat neue Knochen bekommen. Ei, hör auf. Na, hör auf. Geh mal. Guck mal. Das ist gleich geregnet. Guck mal. Er wird das nicht glauben, das ist ein echter Wirbelknochen von einem Dinosaurier. Guck mal. Hörst, guck mal, riech mal. Willst du Knochen fressen? Guck mal, das ist ein echter Knochen. Ein Wirbelknochen von einem Savalodon. Echt groß. Gott, das waren Viecher. Na gut, heute gibt es noch schlimmere Viecher, solche wie Putin. Da sind Viecher noch viel schlimmer. Aha, gefällt dir so ein Knochen? Hey, gefällt dir? Riech dran. Aber das müssen wir im Museum abgeben. Vielleicht brauchen die das. Ja, schön. Guck mal. Riech dran, riech dran. Ey, nicht an mir. Blattmann.